Ui! Hallo, liebe Kinder, schön, euch zu sehen. Ich bin's, Rubi Einhorn. Ui! Heute möchte ich euch erzählen, warum es so viel Spaß macht, zusammen zu spielen und Spielsachen zu teilen. Sind wir ehrlich, es ist toll, die eigenen Spielsachen zu haben, weil sie gehören uns und wir können damit spielen, wenn immer wir wollen. Aber wisst ihr was? Es ist noch viel, viel schöner, Spielsachen mit anderen zu teilen. Kommt mit, dann zeige ich euch, warum. Wuff. Wenn wir unsere Spielsachen teilen, können wir nämlich zusammen spielen und haben dabei grad doppelt so viel Spass. Wisst ihr, dass andere Kinder nämlich auch tolle Ideen haben, wie und was man mit den eigenen Spielsachen machen kann? Ui. So lernen wir nämlich neue Spiele kennen, wo wir vorher vielleicht noch nie dran gedacht hätten. Und wenn wir teilen, zeigen wir anderen auch, dass wir nett sind. Durch das finden wir ganz sicher schnell neue Freunde und können immer wieder mit ihnen spielen. Das ist doch toll, hä? Ui! Und wisst ihr, was auch noch ist? Zusammen sind wir einfach stärker. Durch das können wir grosse und tolle Sachen bauen, die wir allein vielleicht gar nicht würden schaffen. Also, liebe Kinder, wenn wir teilen, haben wir Freude am Spielen und finden neue Freunde. Probiert es beim nächsten Mal im Sandkasten aus. Gebt doch einem anderen Kind euren Spielzeugbagger oder eure Schaufel und baut zusammen etwas Großartiges. Lasst uns zusammen spielen und Spass haben. Ui! Ole duli, duli, duli. Love it. Ole duli.